Saluti, ich bin der Matthias, ich liebe Sport und Essen und darum zeige ich dir heute mal, was ich so an einem Tag mampfe, wo ich laut meiner Garmin etwa 6000 Kalorien verbrenne. Zuerst mal habe ich gewusst, dass ich heute viel Sport machen werde. Darum hat es auch selbstverständlich zweimal zum Morgen gegeben. Als Erstes Grießjoghurt vom Aldi, eine Banane, ein paar Reiswaffeln und einen Kaffee Latte. Nachher gut gestärkt mit dem Drahtesel ins Fitness und ein zackig 60 Minuten Workout durchgegeben. Vor dem eigentlichen Hike and Fly bin ich dann noch geschwind in Aldi ein paar Snacks posten. Auf die 9:30 als zweiten Morgen habe ich mir einen Laugenknopf mit Haferflocken, Fleischkäse und logisch Aroma gegönnt. Wie ein richtiger Schweizer halt. Dann ist Sporteinheit Nummer 2 gekommen. Eine Stunde Velofahren zum Startpunkt von der Wanderung und dann noch etwa 2 Stunden bergauf. Als Zwischenverpflegung zwei Kuchenstück und ein paar Gummibärli. Wir haben ja nicht wollen, dass ich noch verhungere. Kurz vor dem Abflug habe ich noch ein Brötchen mit Hummus gehabt und habe so die wunderschöne Aussicht genossen. Nach der Landung mit dem Velo heimgedüset und zum Znacht bei meinem Dönermann des Vertrauens noch ein Dürüm geholt. Oh, fast vergessen. Dessert darf natürlich nie fehlen. Gefrorene Beere mit Pudding. Manchmal verklopfe ich selber ein bisschen, wie viel ich an so einem Tag verdruckt. Aber anyways, mach's gut und bis zum nächsten Mal. Tschüss. Hey, Salli. Ein riesiger Dürüm.